Oh, zapft es auf eine friedliche Wiese! Donnerstag, 23. September und Samstag, 25. September. Oh, zapft ist das Riverside Oktoberfest. Mit Fassbier, Weißwürsteln, Brezen und Pivke freier Zone. Scheiß Pivke darf ich natürlich nicht so denken dürfen. Gratis Maßbier für alle in Dirndl oder Lederhosen. Prost, ihr Säcke! Prost, Prost, Prost! Riverside. The new place to be. Da steppt der Bär. Jeder Besucher soll so viel trinken, was er vertragen kann.